Herzlich willkommen zur dritten Folge Bedrock Ware 4. Ja, wir sind immer noch am Leben. Wir wollen jetzt weiter unter die Erde und wir hoffen, dass wir noch rauskommen aus den zweimal ins Loch von gestern. Falls du dich dran erinnerst, du bist ins Loch reingegangen und wir sind jetzt ein bisschen stuck. Wir sollten eigentlich schaffen, oder? Mhm. Wenn wir da nicht rauskommen, das wäre ein ganz schönes Problem. Das wäre ein ganz schön starkes Problem. Ja, einfach bis Ding. Ja, da müssen wir warten, bis irgendwer zu uns kommt. Das Finale. Einfach da drin kämpfen. Ja, genau. Dann haben wir Full Iron und die anderen haben alle irgendwie Full Diaprod 4 und Netherite Schwert Sharp 5. Und auch gefühlt Stack Caps oder so. Aber wir sind ins Finale gekommen. Genau, das stimmt. Und wahrscheinlich werden die uns da ja auch nicht mal finden. Also. Naja, aber es gibt eine Blutrauschregel. Also wir müssen bis Folge 15 Kill machen. Also. Oder reicht auch so ein Feinkontakt, dass man. Ja, stimmt. so Nur einfach einen Hit. Also, naja, wir müssen einen Hit machen und ja, das war's. Und dann laufen wir. Genau. Oh, 20 Uhr, 20 Uhr. Achtung, wir können gleich joinen. Können wir? Warte. Guck mal nach, ob Gate schon offen ist. Also, bei mir noch nicht. Jetzt. Jetzt? Ja. Okay. Ich joine. Und direkt sneaken, würde ich sagen. Ja. Obwohl, warte, ich lass dich noch mal kurz. Bau schon mal raus. Ja, stimmt. Sag Bescheid, wenn es größer ist. Warte. Okay. Ist? Nee. Ich bin noch in diesem komischen Mhm. Screen da, du weißt schon. Ja, ich weiß. Egal, ich join jetzt. Ansonsten machen wir es wirklich einfach so, dass der eine zum Rand geht, der andere zum anderen. So, hab ich. Ja, perfekt, ich bin drauf. Sneak, ne? Ja. Okay. Ich sehe immer noch nichts. Ui, ist Feder wirklich solo drauf? Ja, Feder ist wirklich solo. Nein. Jetzt Gold. Also, jetzt habe ich nicht mehr die Effekte. Ja, warte, ich nehme mit. Ich habe jetzt auch mal das Texture Pack gewechselt. Auch wenn es uns auf dieser Höhe eh nichts bringt. Aber denk dran, immer sneaken und so, ne? Ja. Soll ich eventuell vorbauen? Ich habe 3 Picken. Ja, dann mach du mal. Okay. Kannst reinkommen. Ja, ich weiß. Ich sehe es. Wir können uns auch nebeneinander so unterbauen. Hast du den Wassereimer zur Not oder eher? Nein. Wie weit geht's denn runter? Wann kommen denn Tiers in der 1.18? Ich meine minus 54 sind die meisten. Also es kann auch sein. Minatix ist tot! Was? Nein, ein Leopardkoma? Das kannst du keinen erzählen. Nee. Das kannst du. Creeper? Hä? Wenn duschen muss, dann auf Toilette. Hä? Was ist da? Hä? Oh. Hä? Das war schon wieder so komisch. Warte, hier ist 54. Warte. Das ist schon wieder ganz, ganz komisch. Perfekt.